Doch, Molotow-Cocktails. Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened. Boah, du Scheiße. Jetzt los. Oh. Das ist nicht gut. Das ist gar nicht gut. Oh. Scheiße. Oh. Oh. Ich habe mir ein bisschen die Zeche angeschlagen. Hey, lass die Giula sein. Lass den Kevin in Ruhe. Fuck. Oh, krass. Timo? Alles gut bei dir? Ja, und bei dir? Also ich bin eher schockiert, wie du aussiehst, Alter. Du Holzfäller. Alter, deine Frise, du hast so eine verdammte Pedo-Schnauze, ey. Und so das Wolf-T-Shirt hast du auch noch an, Mann. Ja, und somit ist die Ernstigkeit beendet. Ich würde sagen, warte. Hallo und herzlich willkommen zur allerersten Folge The Forest. Mit meinem Lieblingsargauer, dem Castle. Hallo! Hallo. Wow! Schwure hochgumpen. Unser allererstes Let's Play Together. Ne? Was, Reh? The Forest. Oh, ein Reh und zack, weg ist. Und wir werden die Folgen. Scheiße, wir haben ja gar nicht besprochen, wann das die jetzt kommen. Das sagen wir in der nächsten Folge. Auf jeden Fall seht ihr das auf beiden YouTube-Channels. Ihr könnt das immer aus beiden Perspektiven schauen. Einmal beim Herrn Castle und einmal bei mir. Und bei Ah, mir du hast einen Vogel auf dem Arm. Ja, ein Vögel. Ah, ich komme Hast du da immer nicht gesagt, ich habe einen Vogel? hoch. Ja, ich komme da nicht mehr. Ja, das ist blöd, weil da oben liegt das ganze Essen rum. Ja, auf jeden Fall herzlich willkommen und schön seid ihr dabei, viel Spass. Da liegt eine tote Frau. Ja, vielleicht sollten wir noch das Game erklären, was genau The Forest Ja, ist. mach du das mal. Ja, also gut, ich kenne das Game selber auch nicht so gut oder wahnsinnig auswendig. Der Timo kennt es ein bisschen besser wahrscheinlich. The Forest ist eigentlich so. Let's Play geschaut. Hä? Ich habe einfach unhure viel Let's Plays geschaut. Ah, okay. Ja, Von einem ich. bärtigen, komischen YouTuber. Okay. Glock! Es ist eben so. Grundsätzlich, das Game ist eigentlich relativ simpel aufgebaut, kann man sagen. Und man ist halt einfach gestrandet da, wie man sieht, mit einem Flugzeug oder man ist abgestürzt. Der Sohn ist gerade vorher entführt worden, der Kevin. Und den müssen wir jetzt wieder suchen wahrscheinlich. Und wir müssen halt einfach überleben. Es hat auch da gewisse Gegner, logischerweise. Ich habe das Game eben noch nie gespielt, ich habe es mir jetzt frisch abgeladen. Aber ich habe schon immer Bock gehabt auf das Game und ich freue mich mega auf das Let's Play. Und der Timo und ich haben ja schon länger mal gesagt, wir sollten mal etwas zusammen aufnehmen. Und jetzt, glaube ich, haben wir das auch gefunden. Nur habe ich eben nichts zu essen gefunden da jetzt gerade in dem Game. Das ist ein bisschen scheiße. Also ich bin satt, ich weiß nicht, wie es dir geht. Also ich bin am Verhungern. Wie komme ich auf den Komm mal Scheiß? rein. Ja, ich komme dort nicht mehr rauf. Der Flüger ist zu hoch. Ich komme da. Warte mal, vielleicht. Man kann doch auch so ducken und gumpen, dass man ein bisschen höher kommt, aber geht auch nicht. Ich glaube, es sieht schwierig aus. Ich glaube, ich habe eh alles weggesnackt, was irgendwie da ist. Du Fresse, Also, lass jetzt. Alter. Ich habe das Spiel schon das ein oder andere Mal gespielt, damals noch auf der Playstation und der frühen. Ein Reh! Und der frühen Alpha, da nimmt er einfach mal das Buch vor. Nein, es liegen ja hier so Koffer rum. Und da kannst du eigentlich, wenn sie zu sind, wo hat sie zu? Hier zum Beispiel. Ja, die kannst du draufhauen. Ah, ein Snack. Genau, Wow, ich habe einen Snack gefunden. Das ist irgendetwas anderes. Kann ich sicher gumpen? Ah. Wenn wir mal zu Regen jagen dort. Ja, das Problem ist, kommt auf ich muss zuerst ein bisschen Essen haben, dass ich Ausdauer bekomme. Weil ich glaube, Ach so. wegen dem kann ich nicht säckeln. Aber warte, jetzt noch mehr Koffer. Ja, genau. Aber ich weiß gar nicht, ob ich dir Sachen geben kann. Ich sollte das ja noch haben. Das sollte ich wahrscheinlich schon irgendwie gehen, aber frag mich nicht, wie. Also, wie ihr merkt, haben wir uns sehr gut aufs Game vorbereitet. Da ist noch irgendein anderes Tier. Oh, jetzt habe ich in den Baum reingehauen. Ein Eichhörnchen. Oh, da liegt Geld. Und wir sollten vielleicht schauen, dass wir ein bisschen zusammenbleiben, glaube ich. Ja gut, man sieht den Namen immerhin ein bisschen noch. Ah. Ein bisschen. Ja, wo sind die ganzen Koffer? Ja, da vorne hat es einen ganzen Haufen. Eichhörnchen! Eichhörnchen! Ah, warte mal, ich habe eine Idee. Vielleicht komme ich da hinten irgendwie rauf, auf den Flüger nochmal. Ja. Oh, ja, ich bin drauf. Jetzt kann ich vielleicht irgendwie reindroppen lassen. Und vielleicht finde ich ja noch etwas, wenn du nicht alles. Ah! Oh, scheiße, ich bin runtergefallen. Aber ich bin durch den Flüger durchgefallen. Gump auf mich rauf. Ich weiß nicht, dass das geht. Nein, du bist bei mir durchsichtig, glaube ich, oder? Ich kann nicht mal auf die Uhr gumpen. Du schiebst jetzt so weg, aber ich komme nicht mehr auf die Uhr. Ah, scheiß drauf. Warte, da hat sich so Beere-Zeug, oder nicht? Eigentlich sollte ja, Beere und eigentlich sollte es noch viel mehr Koffer haben, die rumliegen. Aber wir haben auch jetzt, das Mal, es ist auch jedes Mal random und jedes Mal ein bisschen anders. Tun wir neu starten? Nein, komm. Ich weiss nicht, aber die Frage ist, wie lange wir überleben. Hier hat es verdammt viel Rehe. Schau mal. Ja, also wenn wir sterben, dann nachher ist das Game vorbei, oder? Richtig. Okay. Also das heisst, Rehe jagen. Oh! Oh, habe ich dich gebratscht? Nein. Ich habe es Reh verwünscht. Oh, es lebt noch. Ich gehe. Es hat einen blutigen Arsch hinterher. Oder schon Koffer. Ja, Es verwünscht. ja. Aber es lebt irgendwie immer noch. Es steht einfach, ja. Oh, jetzt. Ja. Für alle Tierfreunde, das Spiel ist ein bisschen brutal. Ja, das Rehfell. Oh ja, ein Kopf. Warte mal, ja. Jetzt habe ich rohes Fleisch. Kann ich. Oh ja, ich habe es in der Hand! What the fuck? Ich kann boxen mit dem. Alter, hure grusig, ey. Ja, gut, ich glaube, wie jedem Survival Game sollten wir ziemlich schnell anfangen. Also immer Sachen sammeln, sammeln, sammeln und irgendwie bauen und überleben und so. Hä? Und nicht zu lange rumtrödeln. Alles natürlich dazu verleitet. Das Problem ist Weil eben. das Gefühl- Ah, warte, ich habe da noch Snacks gefunden. So, jetzt ist gut, jetzt habe ich fast einen vollen Magen. Alles easy. Okay. Aber du hast jetzt nicht rohes Fleisch gegessen, oder? Nein, das kannst du gar nicht essen, scheint's. Okay. Das Game ist zu schlau. Wenn wir jetzt mal irgendwie ein Plätzchen suchen, wo wir uns vorläufig mal niederlassen. Ja, voll, würde ich sagen. Wo wollen wir her? Irgendwie so an einem Strand wäre geil, oder? Ja, ich höre irgendwie Wellen rauschen. Wo bist du? Ah, da unten bist du. Alter, plötzlich bist du weg. Oh. Gut. Ah, da sind Wellen, ja. Also, wir gehen, glaube ich, nicht da, aber weil da ist ein bisschen scheiße Nein, da. gescheiter nicht. Aber man kann natürlich an der Küste entlang. Ja, Da irgendwie. Das Gute ist halt einfach irgendwie so Bäume und alles ein bisschen in der Nähe, so wie in Minecraft halt damals. Da ist noch ein Koffer. Ja, da hat es auch noch Kofferzeug. Ich nehme einfach alles mit, was ich kann. Ja, alles mitnehmen, was du findest. Kann man eigentlich irgendwie überfüllt sein? Oder weißt du, dass man irgendwie langsam läuft wie in Inventar- Fallout? Ja, nein, das nicht, aber das Inventar ist einfach innen voll. Aber du laufst immer Das gleich geht schnell. Ja. Okay. Mit I kannst du mal schauen, was da alles dabei ist. Ja, das habe ich schon entdeckt, ja. Ich habe zwei Ich habe übrigens eine Armband. Passagierliste gefunden. Weil wir müssen eben auch irgendwie schauen, was mit den Passagieren passiert ist und was genau auf der Insel abgeht. Und es gibt auch schon Bewohner hier auf der Insel. Okay. Aber Nein, du ich kennst hab das ein noch nicht bisschen verraten. besser, das Game, als ich. Ich nehme jetzt mal an, die meisten, die werden zuschauen, werden schon mehr Bescheid wissen als wir zwei Holderios. Ich glaube es auch, ja. Gehen wir mal da runter. Weil ich muss natürlich noch dazu sagen, als ich die Gronkh-Folge damals geschaut habe, das ist ewig her. Warte jetzt Das mal, warte noch, bevor du runtergehst. Wenn wir jetzt so runtergehen, kommen wir wahrscheinlich nicht mehr rauf. Und dort Ja, vorne- wir können und- da an der Küste entlang auch. Meinst Ja, du? Also komm, gehen wir halt mal. komm, wir gehen mal runter. Hoffentlich gibt es keinen Fallschaden. Und das Game hat sich, glaub, ziemlich weiterentwickelt, seitdem, als ich das gespielt oder beziehungsweise gesehen habe. Vogel! Nein, komm her! Wie es so rumgefuchtelt aussieht, Mann. Also ich bin überrascht, wie die Texturen so 2D-mäßig da drin sind in dem Game. Ja. Wobei ich muss sagen, sonst gesehen, ich glaube eben, es ist wieder mal so ein Game, ich glaube, das hat ein Typ alleine programmiert. Okay. Ich weiß nicht, Oder ich finde es nur ganz, immer ganz schlecht. Also von der Grafik her ist okay. Ich finde es voll okay. Oh shit. Da vorne geht es irgendwie nicht groß weiter. Gut, wir sterben. Ja, kann man schwimmen? Ja, aber es hat, glaube ich, auch Haie. Fische mittlerweile scheinbar. Sehe ich. Ah, shit. Ja, wir können nur mal wieder zurück und probieren, dort raufzukommen irgendwie. Ja. Ah, wir hätten Also, sollen soll ich dort mal warten. noch einen Timer stellen, so wegen der Folgenlänge? Ich habe es im Blick. Ich habe es im Blick. Hast du im Blick? Ja. Okay. Ja, müssen wir mal schauen, wie wir da wieder raufkommen. Ja, oder einfach mal weiter am Strand in die andere Richtung vielleicht. Ja, dort sieht es eben noch schlechter aus, glaube ich. Ich hätte schon ein bisschen Holz dabei, aber ich weiß nicht, ob ich schon etwas bauen kann. Also Ja, musst mal wie schauen. tut man überhaupt bauen? Du kannst, wie ist das gegangen? Warte jetzt mal auf. Wie machst du das Buch auf? Mit B. Mit B. Genau, du kannst auch hier Das quasi aussieht, wie das Buch liest. Herstellen. Oder was drücken, um dein Inventar zu öffnen? Gegenstand herzustellen. Okay, ausgeändert. Genau, jetzt könnt ihr hier auf einfaches Feuer drücken und dann könnt ihr das da irgendwo platzieren und dann müssen wir die Sachen, die es dafür braucht, drin reinbauen. Aber das würde ich jetzt sagen, machen wir mal noch nicht hier. Nein, logisch nicht. Aber weißt du, man kann ja auch Stegen bauen. Ja, du kannst riesige Sachen bauen. Also Ja, das ist- aber weißt du, wenn wir jetzt eben nicht wieder raufkommen. Aha. Da Ja, Treppe nein, aber hier, da bräuchten wir unendlich. Baumstämme. Ja, ich habe schon ein bisschen Holz, aber Ja, das da sind, brauchst glaub ich, du grosse Baumstämme. Oh Mann, ich glaube, so kommen wir da nicht mehr rauf. Ich glaube, wir sind im Arsch. Ah, was ist das für eine beschissene Oh, warte, warte! Ah, da kommst du, glaub ich, rauf so. Ja. Musst über den hintersten Steg, genau. Und jetzt mal schauen, ob wir da irgendwie. Oh, wow. Ja, es geht. Es geht. Komm rauf. Sehr gut. Yes. Ja, ich finde das Spiel schön, muss ich sagen. Yes! Oh nein! Komm! Hallo, komm doch! Oh! So, jetzt. Also wir laufen am besten in die andere Richtung, würde ich mal behaupten. Ja. Oder einfach mal weiter die Küste entlang, bis irgendwo ein Strand kommt, wo wir vielleicht besser dazukommen. Jetzt wissen wir auch, wieso das sie viele Koffer hat. Die sind wahrscheinlich alle im Meer runtergelandet. Das kann sein. Ja, Schocke gefunden. Wow, das Reh, Alter. Oh, schnell. Da ist auch noch ein Koffer, den können wir nicht auftun. Einmal so. Einfach wirklich alles sammeln. Kleider, Stickies, Steine. Werden wir alles brauchen. Ach, das ist. Da, gerade links von dir, ja. Ah. Da holt man nicht durch und da oben durch. Ja, das sieht da recht. Es sieht schon schön aus eigentlich. Also, Es ist voll easy. aber, Ich weiß nicht, ob es bei mir in der Aufnahme ein bisschen dunkel ist. Ich muss dann schauen, wenn es Nacht wird. Ja, bei mir ist Ich habe das Gefühl, in der Aufnahme ist es eher ein bisschen heller als bei mir. Oh, lass die sein. Nicht angreifen, nicht angreifen. Da ist ein Pilz. Zurückziehen. Ja, komm, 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 komm weg dort. Ah! Nicht angreifen. Weil wenn wir uns jetzt schon mit den Kannibalen anlegen, Ich kann nichts mehr sind wir am aufnehmen. Arsch. Ich glaube, sie bin schon voll. Nein, du kannst immer eine gewisse Anzahl an Sachen von. Also, wenn du jetzt keine Sticks mehr kannst aufnehmen zum Beispiel, dann heisst es nicht, dass du anderes Zeug noch kannst aufnehmen. Okay. Wer schreit da Einfach nichts so? machen, einfach Das die Frau da, Alter, ey, habt ihr Rand gelegt? Elsbeth. Elsbeth. Also ich muss sagen, an die, die das Spiel nicht kennen, es ist natürlich auch ein bisschen auf Horror und Creepy und Die verfolgen uns, So. oder nicht? Ah nein, das ist Ja. das Reh. Aber es ist jetzt gar nicht gut, dass die uns schon gesehen haben, glaube ich. Da ist Bäri. Schau jetzt hier, da liegt jetzt ein Stein am Boden. Wenn ich jetzt den nehme, siehst du das? Ah ja, du kannst nicht mehr tragen. Ah, die verfolgt uns! Die ist hinter uns! Solange sie uns nicht angreift, ist okay. Weil ich glaube, sie lässt dich eben am Anfang ein bisschen in Ruhe. Ah! Ich glaube, umso schneller dass du sie angreifst, umso schneller greifen sie dich an. Ja. Jetzt kann ich da immer in meinen Magen vorschlagen. Oh, die ist verdammt nah! Oh, wo ist sie? Aber es ist nur noch sie, hä? Was ist das gewesen? Keine Ahnung, Alter, geh mal weg da! Alter, komm, abfahren. Ja, ich bin da. Das ist ein bisschen open wieder. Ah, Alter, wieso ist alles so? Hat es so viel? Oh, der andere ist auch da. Der ist irgendwie vom Baum runtergekumpelt. Ja, die verfolgen uns. Ja, sie können eben auf den Baum raufgumpen und ja. Ja, wo wollen wir her, Mann? Keine Ahnung. Kommt die Richtung. Jetzt laufen wir aber wieder zum Flüger. Nein, jetzt gehen wir da hier links ab, sobald es flächer wird. Immerhin habe ich jetzt mal keinen Durst mehr und einen vollen Ranzen. Jetzt kann ich immerhin säckeln. Also mit einem vollen Ranzen könnte ich eigentlich nicht säckeln, aber ich denke, ich kann das schon. Jetzt wird es ja schon dunkel, kann das sein? Ja, es geht aber nicht mehr lange, habe ich das Gefühl. Das ist nicht so gut. Haben wir da mal so einen Baum fällen, dass wir schon mal irgendwie Holz hätten? Das kannst du nicht mitnehmen, weil die tragst schnell den Hang. Scheisse. Baumstämme. Wir müssen uns irgendwo mal ein Plätzchen suchen. Ja, es wird Natürlich nicht dunkel. etwas, was mit drin ist. Ich glaube, es wird dunkel. Ringelblumen. Ja, die Sonne ist schon am Untergehen. Scheiße. Neuer Eintrag auf deine To-Do-Liste hinzugefügt. Wow! Holy fuck, bin ich verschrocken! Aus dem Nichts raus fällt es einfach auf ein Schiff, ey. What the fuck? Das ist ja wie in der Schweiz. Ja. Da hinten sieht es aber auch wieder nach Küste aus. Ja, das wäre aber eigentlich gar nicht so schlecht. Da ist das Boot. Okay. Oh ja. Ich glaube, wir gehen auf das Boot schnell. Für die erste Nacht vielleicht sogar. Ich glaube, dort können wir auch speichern und schlafen. Ja, aber meinst du nicht, dass da irgendwie Haie drin sind? Dann haben wir Pech gehabt. Komm, go. Und das Ding ist, die huren Kannibalen können eben, glaub, nicht schwimmen. Haben sie ja mal früher nicht können, ich weiss nicht, was heute ist. Und ich glaube, Kann man auch irgendwie schneller schwimmen, nicht? Hä? Ah, mal, man kann ein bisschen schneller schwimmen, ja. Etwas gefunden. Ein Yachtmagazin. Geil. Ich auch. Übrigens mit L kannst du das Feuerzeug anzünden. So, was haben wir hier? So etwas zu essen? Eine Milchpackung mit einem vermissten Kind drauf. Das Foto habe ich Geld. gefunden. Oh, ja Geld. Was hast du für ein Foto gefunden? Nochmal eins. Irgendwie so ein Tausendfüßler. Okay. Hier ist ein Foto von einem Teddy. Missing auf der Milchpackung. Ja. Ah ja, da kannst du schlafen. Okay, Also das ist speichern schon mal gut. beziehungsweise. Ah, ich glaube, wir finden die gleichen Sachen nochmal, das ist gut. Ja, genau. Aber da kannst du pennen. Druckluftflaschen gesammelt, das ist schon sehr gut. Ich glaube, es ist sehr gut, dass wir das schon jetzt gefunden haben, das Hurenboot. Da muss man einen Code geben. Hast du da den Radioplayer auch gefunden? Ich habe sicher Walkman. alles, schon, ja, alles gedrückt gehabt. Weil wenn du den anlässt, kannst du, glaub, länger säckeln dann. Oh, es ist ein bisschen kalt. Ich habe so gefrorenen Bildschirm auf der Seite. Ja, scheisse. Warte mal. Ah, shit. Kann man das Feuer drinnen machen? Ich glaube aber nicht. Warte mal. Kombinieren. Zack. Mal, ich könnte eins machen, einfaches Feuer. Aber da mache ich da. Aber wenn ich es oben mache, geht es wirklich aus wegen dem Wasser oder wegen dem Dings. Hörst du es? Warte mal. Hörst du die Musik? Ich höre keine Musik. Du hörst nicht? Okay, geil. Forest. Wenn ich jetzt hier das Feuer mache, auf dem Schiff hinten. Auf dem Schiff, Mensch. Ja, wenn ich es jetzt so hinten mache. Ja, wir können es probieren, oder hier vorne irgendwie. Komm mal. Meine Frage ist, mir löscht es aus wegen dem Regen? Das weiß ich nicht. Komm, probier's aus, wir haben kalt. Setz Wie mal. tue ich es positionieren? Musst D. einfach anwählen, einfaches Feuer und dann hast du so eine Blaupause eigentlich. Ja, und dann muss ich mit R drehen, aber wie kann ich es positionieren? Klick. Nein, Ja, da geht's nicht. Okay. Scheiße. Ja, komm, wir gehen einfach rein und komm, wir schlafen. Also, gehen wir zusammen ins Bett. Da langt sogar, das ist gerade die erste Folge eigentlich praktisch um. Also. Speichern. Speichern, Speicherstand 1. Haben wir jetzt geschlafen? Ist jetzt wieder. Dir ist nass und kalt. Haben wir jetzt können speichern? Haben wir Warte mal. gepennt oder haben wir nur gespeichert? Wir haben das, glaube ich, so gespeichert. Aber da jetzt so ein. Ah, Z müssen wir drücken. Jetzt, so. Ja, so, jetzt. Okay. So. Gut, also, dann würde ich mal sagen, was es war mit der ersten Folge von The Forest. Und ja, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Vergesst das Video nicht bewerten, abonnieren und teilen. Ihr wisst Bescheid. Und ja, bis zum nächsten Mal. Schönes Tag noch und ciao! Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Kussi aufs Nussi.